Die Welt tobt um mich herum, ich steh in ihr und schweige stumm. Vereister Ausdruck, streng gewahrt, mein Inneres ist längst erstarrt. Ich kann nicht weinen und nicht lachen, niemand kann's noch schlimmer machen. Probleme von außen und innen lassen mich den Kokon spinnen. Ich kriech hinein, die Wand wird hart, schwer ich auf die Verwandlung wart. Vergehen wird so die Zeit, reglos bis in Ewigkeit. Ich kann nicht weinen und nicht lachen, nichts kann es noch schlimmer machen.